Teste, gut, super. Hallo zusammen. Schön, dass ihr alle da seid. Oh, lass dich noch schnell hoch. So, perfekt. Ja, heute wird wieder auf Bohuslava Breezberg gequestet, mein Souvenir-Account sozusagen. Hallo Sina, ahoi, schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's dir gut, hoffentlich hattest du einen schönen Tag. Und willkommen im Stream. Und hallo Raya, ahoi. Schön, dass ihr alle da seid. Genau. Ja. Ich bin gespannt, wie lange wir das heute streamen, weil ich habe da sehr viele Quests zum Erledigen. Unter anderem die Hauptquest. Da geht's dann noch auf nach Fort Pinta. Und ja, hoffentlich geht es dir gut. Ja, mir geht's gut, Raya. Und dir? Und euch allen anderen, wie geht's euch? Also hoffentlich auch gut. Und ja. Na, dann würde ich sagen, legen wir doch gleich los. Und reiten mal gemütlich nach Fort Pinta. Und ja, mir geht's gut, alles top. Ah, das freut mich, dass es euch gut geht. Genau. Bin gerade so glücklich. Oh, wie schön. Warum denn, Sina? Das freut mich zu hören. Genau. So, doch kurz alles einsammeln. Tipptopp. Aus welchem Land kommst du? Hallo Sophie, schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's euch gut. Hoffentlich hattest du einen schönen Tag und willkommen im Stream. Ich komme aus der Schweiz. Genau. Du hättest auch in den Live kommen können. Ja, es war etwas zu kurzfristig. Ich hätte das können, aber ja, leider ging's von der Zeit her nicht mehr. Aber nächstes Mal vielleicht mal sehen. Genau. Ich hoffe, mit der Lautstärke passt alles. Es sollte eigentlich alles passen. Ich hab da mit der Laut, also mit der Einstellung, mit den Einstellungen nicht herumgespielt. Naja. War gerade live in der Reihe, war die ganze Zeit da, haben auch erst so gespielt. Oh, cool. Das freut mich. Genau, also auch nach Fort Pinta. Ich bin heute auf Jed unterwegs, mein Andalusier. Und ich find ihn so toll. Genau. So, da wären wir schon. Was ist denn das für ein Pferd? Das ist voll schön. Okay, was war's? Kann man Träume lesen? Genau. Frag Frau Holzberg. Gut, auf nach Moorland. Hoppala. Let's go. Genau. Und sonst so, alles gut bei euch? Oh, der hat ja dasselbe Pferd. Amber Squirrel. Jö. Genau. Ich weiß, ich könnte mich da auch abholen lassen, aber ich finde es gemütlicher, wenn wir da ein bisschen hin und her reiten und so. Anstatt immer so schnell, schnell durchrushen. Bin gerade die hinter nachgeritten nach Fort Pinta, da war es schon wieder im Moorland. Okay, also ich bin noch nicht in Moorland. Also wann meinst du? Gerade vorhin, oder? Genau. Also ich glaube, die YouTube-Anzeige spinnt wieder. Oder es ist wirklich nur jemand damit am Start. Aber hey, ist auch okay. Ich warte in Moorland. Okay, dann viel Spaß dabei, Reihe. Moment, ich muss zu Frau Holzworth. So. Auf wen wartest du denn, Raya? So, ui, okay. Wir machen einen Kuchen in einen Besen. Was? Okay, dann brauchen wir das, das und die Rüben. Ich glaube, da kann man alles so schön da entlang reiten. Auf dich. Okay, soll ich jetzt etwas ehrlich sein, also direkt sein oder lieber nicht? Weil ich bin nicht auf Ice Cream Mountain. Das steht auch so im Titel. Genau. Also, ja, du wirst sehr wahrscheinlich Bohuslava Buisberg nie begegnen, weil andere Regionen und so. Hab's gerade gemerkt. Okay. Moment, wo reite ich jetzt wieder hin? Ich will eigentlich da lang. Dann gehe ich erstmal zum Landgut hoch. Oder? Ja, und dann reite ich da alles ab. Genau. Ich bin gespannt, wie sich dieser Stream entwickelt. Ja. Hoppala. Was war das? Komme später wieder in den Live, gehe kurz was essen. Okay, guten Appetit, Raya, und bis später. So. Okay, über was könnte ich heute Schönes reden? Ich habe ein Thema übrigens, aber das werde ich erst erwähnen, wenn da ein paar andere Leute da sind. Genau, damit ich dann etwas zu reden habe. Und jetzt einfach ein bisschen gemütlich quatschen und so. Und ja. Sonst gibt es auch noch das, was bei mir alleine bin, nämlich alleine zu Hause. Oh, okay. Na dann dir auch guten Appetit. Und vielleicht bis später, falls nicht, noch einen schönen Restabend. Und später gute Nacht. Gut, dann hätten wir das schon mal. Okay. Danke, ja, später komme ich sicher nochmals. Okay, dann bis später, Sina. So. Genau. Also. Eben, wie gesagt, ich bin gespannt, wie sich dieser Stream entwickelt. Je nachdem streame ich nicht so lange, je nachdem halt schon. Genau. Wo muss ich hin? Da lang. Zur Tierärztin. Ja. So. Zu Frau Holzwerfer. Perfekt. Jetzt geht's noch da lang. Und dann geht's eigentlich gleich weiter. Genau. So. So. Und weiter geht's. Was? Rüben für Frau Holzberg. Perfekt. Und dann let's go. Okay, ich bin gerade wieder alleine, wie ich sehe. Also kann ich daraus... Ja, ist gut. Auch einen privaten Level, bisweilen einen Level-Talk machen. Einfach jetzt mal auf Deutsch. Genau. Was läuft da eigentlich Schönes? Oh, there are some are you. Okay. Genau. Oder haben das ist so schön für das Reitsport-Event vorbereitet, wie ich sehe. Nice. Okay. So, gleich sind wir da bei Frau Holzworth. So, die. Okay, dann berichtet Alex von ihrem Bruder. Okay. So, erledigt. Dann geht's noch zu James und dann braucht noch Linda. Wo ist sie? Im Weingarten? Ja, Landgut. Okay. Also einmal Fort Pinta und einmal Landgut. Okay. So. Dann würde ich sagen, auf nach Fort Pinta. Und ja. Diese Flasche kommt noch mit. Ja. Okay, solange ich alleine bin, kann ich ja über das reden, was ich möchte. Genau. Okay. So. Ah, James, ich komme. So, perfekt, da sind wir. Und, okay, war's das jetzt? Okay, dann weiter zum Landgut. Okay, Leute, klickt nicht auf den Stream, wenn ihr dann gleich wieder rausgeht. Silverglade, Landgut. Okay, ich bin gerade mal 13 Minuten live. Mal schnell was nachsehen. Was macht da mein Angebot? Och Mann. Okay. Zu Frau 12. Okay, dann wieder, weißt du was? Ich lass mich abholen. Genau, als Frau Holzworth. Wie oft habe ich diesen Namen heute schon gesagt? Genau, okay, ich brauche Themen zum Reden. Auch wenn niemand da ist, weil dann ist es so wie ein privater Level-Talk, nur eben muss ich da ein bisschen aufpassen, was ich so Schönes sage. Genau, so. Diese Quest heißt einfach so. Wow. Okay, Tag T, der Traumtag. Ich glaube, da muss man absteigen. Ja. Ich habe das schon so oft gemacht, da weiß man irgendwann auswendig, wie diese Quests gehen. Mit wem muss ich jetzt reden? Frau Holzworth wahrscheinlich. Da müssen, ja. So, jetzt mal sehen, was da rauskommt. Also, ich weiß es schon, aber... Genau. Wow, schönes Bild. So. Okay, die Musik ist jetzt leicht seltsam. Kann die wieder fröhlicher werden? Sonst werde ich da meine eigene Musik einschalten. Oder schnell das Spiel neu starten kann ich auch. Genau. Versteck dich links in der Damaskusmine. Okay, dann machen wir das doch mal. Oh mein Gott, ich bin so schlecht im Let's Playen. Oh je. Aber was soll's. Ich versuche da mein Bestes oder ja. So. Stimmt, das da die neue Quest? Aber die kann ich da, glaube ich, noch nicht spielen, weil ich sie noch nicht freigeschaltet habe. Aber das kommt dann schon noch. So. Das ist einfach so random. Okay, ich könnte ein bisschen über meine Geschichte reden, jetzt wo niemand da ist. Dann wird es auch niemand mitkriegen, wenn ich dann den Stream auf nicht gelistet stelle. Genau, also, ich habe mein Pferd nach einem von meinen Charakteren benannt, also Chad. Und ja, ich erzähle da aber nicht wirklich viele Details, weil es kann sein, dass jederzeit jemand reinkommt und dann meine Idee stiehlt und das will ich nicht. Genau, was läuft jetzt da Schönes? ABC. Wow, kreativ. Okay, genau. Soll ich die jetzt machen? Frage 10, ob sie Kuchen. Nee, ich weiß, welche Questline das ist, die mache ich jetzt nicht. So, ich bin gespannt, wie weit ich heute komme. Werde zu Elizabeth Noeldale. Okay, was von der Hauptstory her. Und auch vom Level her, stimmt, ich habe keine einzige Daily bei Miss Drake bekommen. Das ist heute, das ist nicht so gut. Was war's? Weldale Village. Genau. So, stimmt, diese Quest da hinten wollte ich noch machen. Welche auch immer das ist. Dann mache ich die gleich. So. Weil ich glaube, die gibt ordentlich XP. Glückwunsch zum Level Up da drüben. Okay, da. Welche Quest ist das? Schließe in Runenschnitzen. Oh nein, in dem bin ich so schlecht. Es ist so peinlich, wie schlecht ich bei denen bin. Das daraus wählen, drehen. Okay, ich glaube, nee. Ich glaube, es ist so. Nee. Ich habe gesagt, ich bin zu blöd dafür. Moment, es muss so sein in diesem Fall. Ja. Dann so. 180 wäre dann so. Alter. 180, das wäre dann das da. Das letzte wäre dann perfekt, oh mein Gott. First try. Yes. Und ein bisschen XP. Wie viel Licht habe ich? 139. Ich glaube, da kann ich nichts freischalten, oder? Nee, das ist alles 200. Okay, dann geht's weiter mit der Hauptstory. Ich wollte jetzt nur kurz das machen. Genau, ich glaube, Whaledale habe ich jetzt schon vorbereitet. Also Goldspur habe ich, Jarlson habe ich. GD muss ich noch. Dann habe ich Jorvikstall habe ich auch bereits. Und Whaledale habe ich auch. Perfekt. Also es ist eigentlich alles schon vorbereitet, außer die GED. Und da braucht noch mehr Ruf und dann habe ich es eigentlich schon. Halte beim Weingarten an und frage Carney nach Diesel. Okay, dann geht's wohl wieder zur Ölplattform oder wie das nochmals heißt von Dark Core. Okay, ich bin schon lange nicht mehr so lange alleine gewesen. Aber hey, das ist völlig okay. Was war das Landgut? So. Genau. Let's go. Pass auf zu Carney. Ich habe so einen Ohrwurm. Ich habe letztens ein Song erstellt. Also letztens wahrscheinlich, was war es, gestern oder so? Ne, vorgestern war's. Und das läuft mir jetzt so nach. Aber ich werde nicht singen, weil ich nicht singen kann. Genau, okay, ich glaube, jetzt geht's nach Golden Hills. Genau, bis Fischerdorf ist das. Tipptopp. Ich frage mich, warum Leute auf den Stream klicken und dann gleich wieder rausgehen, an was das es liegt. Liegt es an der Qualität? Liegt es an meiner Stimme? Ich weiß es nicht. Oder an meinem komischen Akzent, wie jemand mal so schön sagte. Hey Lena, ahoi, schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's euch gut, hoffentlich habt ihr einen schönen Tag und willkommen im Stream. Bis Fischerdorf wollte ich. Genau, schön, dass da wieder jemand reinschreibt. Ich war jetzt doch irgendwie locker 10 Minuten alleine, mindestens. Genau. Ich versuche mir das Ahoi anzugewöhnen. Mir geht's gut, wie dir. Mir geht's auch gut. Also durchschnittlich halt einfach. Genau, aber schön, dass es dir gut geht. So. Arr. Blablabla. Also. Dann wäre da der Steuermann. Macht mir gerade Abendbrot. Oh, wie cool. Hat einen guten Appetit, Lena. Moment, jetzt muss ich die Flaschenpost... Genau, Flaschenpost suchen. Die ist sehr gut versteckt übrigens. So. Danke, aber bleib noch drin. Hey. Okay, machst du das, Lena? Dann bin ich nicht so alleine. Was gibt's denn Leckeres? Suche ein Dutzend leere Flaschen. Nö. Na, okay, ich habe noch 5000. Ich möchte da eigentlich doch Starcoins aufladen. Auf diesem Account. Aber ja. Brot mit Käse. Okay, bestimmt auch gut, wenn man's gerne hat. Dann go for it und genieße es. Und ja. Es braucht noch eine Flasche. So. Stimmt, apropos Flasche, meine Wasserflasche ist wieder neben mir. Kleiner Fun Fact, weil den wahrscheinlich niemanden interessiert. Aber naja, was soll's. Ja, da muss ich hin. So. Na, irgendwie ist heute ein verdächtig ruhiger Stream. Okay. Ich bin einfach so froh, dass ich Osterferien habe. Oh, wie cool. Na dann genieß es, Lena. Genieß deine Ferien. Geht's dann irgendwo hin oder bleibst du zu Hause? Oder Machst du sonst was Schönes? Übrigens, ich glaube, die Musik von Dark Core, also die jetzt gerade läuft, die kommt in einer einzigen Folge DSDS vor. Wenn mich nicht alles täuscht. Also nur der Anfang, aber es kommt vor. Sehr wahrscheinlich. Was für ein Pferd hier? Och nö. Okay, Chat, du wartest da, hm? Der Kühlschrank steht immer noch da. So random. Aber hey. Okay, Moment. Ich muss da hoch, hä? Ja. So. Kommt der jetzt, oder? Es hätte durchlaufen können. Also ich glaube, treffe mich mit Freunden und spiele Roblox durch. Und malen, lese mein Buch, was ich trotzdem bekomme. Oh cool, du bekommst ein Buch. Was für eines? Und malen ist auch gemütlich. Dann genieße es. Go for it. Go for it. So, da warte ich jetzt kurz, bis der da vorbeiläuft, weil ich glaube, da komme ich nicht durch. Nein, ich hoffe, jemand meldet sich endlich bezüglich meinem Laptop. Weil потребуем dieses Dings. Uah, vielleicht nicht so nah ran. Obwohl, Mist, ich hätte durchlaufen können. Nö, komm schon, beweg dich. Komm schon. Perfekt. Okay. So eins von Dr. Toast, weiß nicht, ob du es kennst, aber keine Ahnung, da kann man verschiedene Enden oder so aussuchen, also da kann man so Sachen aussuchen, die er machen kann, dann, ja, ich glaube, du checkst. Also Toka Toast kenne ich schon mal nicht. Aber so verschiedene, ist das ein Spiel mit verschiedenen Enden? Weil dann kenne ich dieses Prinzip. Und ich finde es noch ziemlich cool. Okay, der läuft in diese Richtung. Ja. Nein, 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 nein. Schon. Gut. Das war gerade etwas knapp. Okay, mir ist aufgefallen, es liegt nicht am Tag, dass ein Stream mal ruhiger ist. Man hat dann wahrscheinlich einfach mehr Pech mit der Sichtbarkeit. Aber naja, kann vorkommen. Nein, ein Buch. Ah, ein Buch mit verschiedenen Enden. Oh ja, so wie 1000 Gefahren. Kennst du die? Die sind richtig toll. Da kann man so Entscheidungen treffen und dann je nachdem verläuft die Geschichte anders. Also sowas, so in diesem Sinn. Weil dann ist es richtig cool. Ja, okay, cool. So, dann warten wir kurz, bis dieser Typ vorbei ist. So, tipptopp. Und ich hätte eigentlich einen gemeinsamen Moment, aber den kann ich ja gerade nicht einlösen, weil ich nicht bei meinem Pferd bin. So. Da finde ich ein Versteck, okay. Nice. Bin ich beliebt bei den Bewahrern IDs. Nice. Okay. Ja, und Toka Toast ist so ein Kanal, die machen Filme und so zum Beispiel wie das Buch des Dark. Okay, ich kenne das überhaupt nicht, aber klingt interessant für die richtige Zielgruppe. Also ich bin wahrscheinlich gar nicht die Zielgruppe dafür, deshalb kenne ich es auch nicht. Aber ja. So, was? Okay. Warte, bis Justin alleine ist. Stimmt, der ist ja noch da. So, mein Energy ist jetzt leider leer. Schade, den habe ich heute gekauft und schon ist er leer. Anforderungen erfüllt. Nice. Ich finde diesen Account so toll. Schade, dass ich den in letzter Zeit etwas vernachlässigt habe. Sprich mit Justin, okay. Nochmals. Wollte erst dieses FNAF-Buch haben, aber ja. Cool, welches? Silver Eyes, The Silver Eyes, silberne Augen heißt es, glaube ich. Ich habe das dann auf Englisch angefangen zu lesen und es ist schon richtig cool. Ich habe es nie weiter gelesen, weil mein Englisch nicht so gut für ein ganzes Buch ist. Okay, Moment, wo muss ich jetzt hin? Ich bin da komplett falsch. Genau. So, dann kann ich da, glaube ich, gerade über diese Rohre da ein bisschen abkürzen. So. Und da unten ist Chad. Ahoi, Chad. Komm mit. So, da wären wir. Und zurück nach Jorvik. Dann wäre dieser Teil der Story auch schon gemacht. Und keine von einer Freundin, die hatte das auch Englisch. Also da war keine Ahnung, wie heißt diese Bohne in Gelb in Bällebad. Okay, das kann sein. Ich habe schon ewig lang nicht mehr gelesen. Also ewig lange, ein paar Jahre. Aber ja. Aber FNAF ist immer cool. Ich war mal ein riesiger FNAF-Fan. Ja. Das ist auch schon über 10 Jahre her, meine Güte. Okay, Valedale Village geht's jetzt. Genau. Ah, zu Elizabeth. So, was läuft? Hoppala. Was läuft da Schönes? Nice. Okay, ja, ich liebe so Horrorfilme oder Games. Same, Lena. Horror ist auch mein Lieblingsgenre. Vor allem Horrorfilme, es macht so Spaß, die zu schauen. Vor allem seit ich gelernt habe, mich bisweilen mich zwinge zum Hinschauen, auch wenn man Angst hat, dann macht es so viel mehr Spaß. Och nö, ich habe einen Tagesblocker. Kontaktiere den Beobachtungsmeister. Nee. Egal. Ja, okay. Dann. Ich möchte eigentlich keine Starcoins ausgeben, aber ich kann den Stream jetzt nicht schon beenden. Ja. Obwohl ich die ganze Wohnung zusammenschreie, wenn ein Jumpscare kommt. Och nö. Okay, ich bin jetzt jemand, der sehr still ist bei Jumpscares. Ahoi Anja, ahoi Tefschetzi. Ahoi Dori, Akasamash. Schön, dass du da bist. Ich hab dann immer Angst, wenn ich allein zu Hause bin, zum Beispiel jetzt. Oh, okay. Na gut, du bist da im Prinzip nicht alleine. Weil du bist in deinem Stream mit mir, Dori und vielleicht sonst noch jemandem, der gerade zuschaut. Genau. Bremse da, Bratti. Ide du, Dori. Ďakujem. Áno. Nemám sa veľmi, veľmi dobre. Ja. Neviem. Genau, welche Quest mache ich jetzt? Weil die Hauptstory kann ich nicht weitermachen. Wir könnten eine Golden Hill. Südhof sollte ich noch fertig machen. Ich mache Südhof. Da muss ich noch fortpintra. Ich werde den von Monstern unter mein Bett gefressen. Nee, bestimmt nicht. Die gibt es eigentlich gar nicht, aber okay. Oh, Anni, heute ist was Trauriges passiert. Oh nein, was denn, Lena? Möchtest du davon erzählen oder lieber nicht? Lieber ablenken oder erzählen? Was wollte ich vor Pinta? Strand. So. Genau. So. Ich habe noch gar nichts auf Südhof gemacht. Ich habe nur so weit gequestet, bis ich überhaupt nach Südhof kann, aber weiter habe ich nicht gemacht. Also trifft es eigentlich gerade gut, dass ich einen Tagesblocker habe, weil da kommt dann später bei Südhof auch einer. Es ist lustig, aber auch traurig. Oh je, was denn? Du machst mich neugierig, Lena. So, da sind wir. Wenn jetzt die Südhof-Musik kommt. Ah, es ist so schön, ich liebe Südhof. Besonders die Musik, es ist so schön. Stimmt, ich könnte mir da ein Pferd kaufen. In Gotland wohne ich, finde die richtig cute. Zum Beispiel den oder den. Der ist auch toll. Sind alle toll. Und die Criollos und die Aztecs. Okay. Ich war jetzt gefühlt so lange nicht mehr auf Südhof. Und es ist schön, wieder da zu sein. So. Genau, da ist jemand. Wer ist sie nochmals? Ich glaube, das ist Holly. Ja, genau, Holly. Du hast die Bewohner von Südhof-Halbinsel getroffen. Ja. Huch, niemand hier. Okay. So, Rückwärtsgang wie ein Lastwagen. Lastwagen, Lastwagen. Okay. Niemand hier. Niemand heißt Nikto. Nikto, du. Ist wahrscheinlich komplett falsch, aber meine Eltern und ich haben von Aquarium die Pumpe sauber gemacht und da waren zwei Babyfische, die waren so winzig und dann haben wir den einen rausgeholt, haben den was? Und haben den in es kommt noch mehr. Okay, also dort drin war ein Fisch. Och nö, der Arme. Aber geht's ihm gut? Kann ich auch da irgendwie? Nee, ich muss die Treppe hoch. Mit einem Pferd die Treppe hoch. Armer Chad. So. Gibt es eigentlich bei der Einstellung die Sprache Tschechisch, wenn du das Account in der Slowakei erstellt hast? Ich könnte mal nachsehen. Wahrscheinlich nicht. Wo ist denn diese Einstellung? Spiel. Okay, ich müsste das im Launcher machen. Aber ich glaube, es gibt es nicht. Ich glaube, Slowakien zu spielen ist auf Englisch. Weil als ich das Spiel bisweilen den Account erstellt habe, war auch alles auf Englisch. Also ich vermute mal, es gibt weder Tschechisch noch Slowakisch oder so. Was richtig schade ist. Aber es gibt Französisch. Also, ich habe jetzt einen französischen Account. Alice Chie heißt sie. Und ja, weil es gibt einiges zu besprechen bezüglich Sprachen. Genau. Ich plane da was, und zwar einen riesigen Schritt. Aber da muss ich noch schauen, wie, was, wo. Und ja, und ich wollte jetzt eigentlich schon von Anfang an besprechen, aber ich wollte warten, bis da bestimmte Personen dabei sind. Oder mehr Leute da sind. Und haben den halt in Aquarium gemacht. Dann kam ein großer Fisch und hat Der war weit weg und den anderen haben wir hinter einem Pflanz gemacht. Wow, Cannibal war der Fisch. Oha, okay. Na gut, es sind halt Fische. Oder allgemein. Tiere sind manchmal komisch. Ja. Ui. Genau, jetzt entweder einen kleineren Schritt, aber der ist immer noch groß, oder den ganz, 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 ganz großen Schritt. Das wäre natürlich viel cooler, aber ja, dann könnt ihr euch alle einen slowakischen Account erstellen, wenn ihr wollt. Aber es ist, glaube ich, nicht erlaubt, Accountdaten zu teilen. Da wurde ich auch mal angeschrieben, als ich bei Sepp im Discord-Server gefragt habe. Hat jemand gefragt, ob ich mit dieser Person einen Account aufbauen könnte. Und dann, also einen ausländischen Account. Und dann ich so: „Nee, das darf man nicht.“ Und dann die so: „Aber können wir das was machen?“ Und dann habe ich nicht geantwortet und dann die einfach so Fragezeichen. Und ich so: „Es sollte doch klar sein.“ Die Antwort sollte doch klar sein, oder? Genau, aber es ist so viel cooler, wenn man einen Account vor Ort erstellt, anstatt mit VPN. Genau. Es ist halt traurig und mein Gott, jetzt weiß ich, wo die anderen Fische sind. Okay. Da sind die alle verschwunden sozusagen und jetzt weißt du, wo die sind. Na gut, dann hattet ihr da wohl einen Fisch, der vielleicht weiter oben auf der Nahrungskette steht, wenn man das so ausdrücken kann. Das läuft da Schönes. Ciao. Joe. No, you don't need. Okay. Genau. Heute ist ein verdächtig ruhiger Stream irgendwie. Also echt toll, dass ihr da seid. Ja. Genau. Ich glaube, ich queste noch bis zum Tagesblock da auf Süd und dann übernachte ich wahrscheinlich und hole mir dann noch Star Coins, also gerade da Doppel-Star Coins. So schön vor dem Reitsport-Event. Dann reden wir über Klos. Oh ja, das geht immer. Bin ich gespannt, was du vorhast, aber lass dir ruhig Zeit, wenn du noch nicht erzählen magst. Ich kann es erzählen, aber es ist einfach noch nicht sicher. Aber und niemand außer mir weiß davon Bescheid. Ja, aber es zieht mich halt woanders hin. Und ja, also so richtig, richtig. Nicht dann einfach: „Oh cool, ich mach mal Urlaub“, sondern ja. Ich glaube, du weißt, worauf ich hinaus will. Haben wir schon lange nicht gemacht. Ja, die Klos gerieten langsam in Dings, in Vergessenheit. Aber ich bleibe immer noch bei meinen Plumpsklos. Die sind die besten. Vor allem in den Zügen ist es am witzigsten. Im hintersten Wagen kann man hinten rausschauen. Egal. Genau. Ah, Südhof ist so toll. Aber nicht nur Südhof. So. Reite zurück zum Boot. Okay. Und über blaue Gummibärchen. Ja, blaue Gummibärchen. Beste einfach. Ich habe noch nie eins probiert, bis weil ich glaube, bei den Halloween-Gummibärchen war ein blaues dabei. Und das war so lecker. So kann mir was vorstellen, aber ich bin still, sag nicht. Kannst du es ruhig sagen, Dori? Es ist eigentlich kein Geheimnis. Es ist nur nicht sicher. Aber es wäre so cool. Also entweder das eine, was innerhalb von der Schweiz bleibt, oder das andere, was mich mehr reizt. Aber es wird ein bisschen kompliziert wegen der IV und alles. Da muss man schauen, wie das geht, ob die dann trotzdem noch zahlen. Oder ob es in Slowensk auch sowas gibt. Wie wollen wir die Abkürzung für Gummibärchen nehmen, also außer Emojis? Bleiben wir doch bei Gummibärchen. Hey Annika, schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's dir gut, hoffentlich hattest du einen schönen Tag und willkommen im Stream. So, steuere das Boot zum Strand. Jetzt kann ich endlich das Boot steuern. So. Jetzt trudeln da langsam aber sicher die Leute ein. Mit Zeit schätze. Ahoi Luna! Schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's dir gut, hoffentlich hattest du einen schönen Tag. Und wir teilen im Stream. Genau. So. Genau. Also, ich möchte das unbedingt, was ich vorhin gesagt habe. Eh, alle sind da, jetzt fehlt nur noch Fischi. Wen meinst du mit Fischi? Ich mit Jonas und schau, wie es ihm geht. Ahoi Jonas, Marsch. Sprich noch einmal mit Sigrid. So. Aber wirklich schön, dass ihr alle da seid. Das freut mich riesig. Ich war jetzt wirklich 20 Minuten oder so alleine, so vor etwa einer halben Stunde. Und ja, Anuki. Stimmt, Anouk fehlt auch noch. Aber vielleicht kommt es ja noch und wenn nicht, dann ist es auch okay. Weil Privatleben geht immer vor. Genau. Fischi gleich Anuki. Okay, ich versuche mir das zu merken. Bin wieder da. Welcome back, Sina. Schön, dass du wieder da bist. Das ist eigentlich ein sehr großer Schritt, wenn es das ist, was ich denke, aber beim anderen komme ich noch nicht drauf. Ja, das andere hat mit einer anderen Sprache zu tun, aber es bleibt innerhalb von der Schweiz. Also wäre das nicht so ein großer Schritt, aber trotzdem. Neraya, die Papaya fehlt noch. Stimmt, sie war schon da im Stream, ging aber zu Abendessen. Genau. Ganze Crew ist hier. Ja, habe ich was verpasst? Nee, eigentlich gar nicht. Es war zwischendurch extrem ruhig. Ja. Ja, hab ich da alles gelesen? Hi Sina, oh und hi, hi Dorit, ganze Crew, blablabla. Es ist ein ausländischer Server oder bin ich blind? Nee, es ist ein ausländischer Server. Ja. Und auf diesem Account sollte auch mal gequestet werden und ja. Genau, Moment, wo muss ich jetzt hin? Och nö, warum reite ich denn? Oh, egal. Dann geht's wieder zurück. Einfach die Slovensko Crew. Ja, das wäre ein cooler Name für den Discord-Server. Slovensko Crew. Das ist doch viel cooler als die Random Crew. Was haltet ihr davon, wenn ich den Discord-Server umbenenne? Das reicht so langsam bei mir. Server. Okay, da muss ich hin, glaube ich. Ja, Slovensko, Ano oder Anja Crew. Ja, das wäre klassisch. Aber ich bleibe ja bei meinem Namen hoffentlich jetzt. Wann ist eigentlich nächstes CT? Das können wir mal besprechen, wenn vielleicht Raya wieder da ist. Genau. Klo Crew, Fish Crew. Ja, Slovensko. Ja. Funktioniert Aki noch? Er selbst ja, aber sein Akku leider nicht. Oder ich müsste es wieder mal ausprobieren. Also sein Akku hat aufgegeben, aber er selbst tut noch. Also es liegt nicht an Aki selbst. Genau, er reitet zu, wir reden davon reiten, ich nehme das Boot. Du, du. Sie du Faden, okay. Gut, dann werde ich nach dem Stream den Discord-Server umbenennen. Komm schon, Chat. Nicht stehen bleiben. Alle up. Bin schon den ganzen Tag allein zu Hause. Oh, wie cool. Also, ich fand Sturmfrei früher extrem toll. Aber ich weiß nicht, wie es bei dir ist. Also, ja. Oh, RIP an den Akku. Ja, aber man kann den ersetzen oder reparieren lassen. Also das ist nicht allzu tragisch. Es geht nur ein bisschen ins Geld, weil diese Akkus sind schon sehr, sehr alt und werden, glaube ich, nicht mehr produziert. Und ja, ich auch aber den ganzen Tag. Ist doch ganz cool, oder? Sina allein zu Hause. Also ich habe es früher so geliebt, alleine zu Hause zu sein. Und jetzt ist es halt Alltag. Ah, diese Ruhe gerade. Oh, ist das schön. Gut, dann habe ich eigentlich für Epona schon alles vorbereitet, außer die GED. Welltail ist auch vorbereitet. Demnächst im Kino. Ja, also ich würde den Film sehen. Weiß ich mehr, was ich machen kann. Sogar Fernsehen ist langweilig. Oh je, und Star Stable? Geht das vielleicht? Oder vielleicht rausgehen, spazieren oder so. Waren heute Mittag im Fressnapf mit Kiwi. Die Dame hat neue Sachen gebraucht. Oh jö. Stimmt, man darf für Hunde mit den Tieren, also Zoogeschäfte mitnehmen. Aber bei mir, als ich noch einen Hund hatte, ist das so eskaliert. Ja, aber wenn ich einen Horrorfilm mir vorgeschaut habe. Oh, dann erst recht. Habe keine Zeit mehr auf Besseres. Oh ja, stimmt. Sowas muss man auch berücksichtigen. Na dann vielleicht malen, zeichnen, Musik hören, aufräumen, Wohnung putzen, Haushalt. Es gibt vieles, das man machen kann. Gut, dann gehe ich mal nach Moorland. Ist dunkel, ja, stimmt. Auf welchem Server bist du? Ich bin auf Great Mountain. Das steht auch so im Titel des Streams. Genau, und das ist ein tschechischer Server, wie Dorik da gerade sagt. Bisweilen schreibt. Ja, ich weiß, macht mich aber nichts an. Ja, das kann passieren. Ich habe gemalt und dann daneben so Text geschrieben. Oh, cool. Stimmt, schreiben sollte ich auch wieder mal. In Fressnapf darf man seinen Hund mitnehmen, wenn man Sachen anprobieren will. Ja, bei Qualipet ist es genauso. Und eigentlich ist es relativ cool. Stellt euch vor, man darf Katzen mitnehmen, so an so einer Leine, was ich aber nicht so ein Fan davon bin. Magst du nicht mehr Slowenien? Wie kommst du jetzt auf Slowenien? Ich mochte so, also Slowenien, da bin ich neutral. Naja, ist halt ein Land, wie jedes andere auch. Bitte nicht mit Slovensko verwechseln, das ist nicht ganz dasselbe. Genau. Slovenko. Slovensko meinst du? Das ist nicht Slowenien. Genau, Auskundschaftung vom Hügel. Sprich mit Will bei der Mühle. Okay, dann gehen wir mal hoch zur Mühle. Ich werde doch schnell einen Schluck Wasser. So. Gut. Oh, ich habe auch einen Account auf einem tschechischen Server. Was, wirklich? Wie cool ist das denn? Seit wann hast du den denn? Und wie heißt der Account? Genau. Und auf welchem Server bist du denn, Luna? Vielleicht kannst du auf meinen joinen. Ich hab das Passwort vergessen. Oh nein, das ist ärgerlich. Reite zu Sophie im Whaledale. Meint das so vielleicht nach Whaledale oder in Whaledale? Sie hat ein neues Mäntelchen bekommen, weil ihr alter war Größe Dackel, ein Halsband und Geschirr und mir stopft mir alles, was schmeckt. Jö. Was voll süß, wenn Tiere so eine Vorliebe haben für zum Beispiel jetzt Möhren oder Karotten. Irgendwie richtig cute. Genau. Eine Spur aus Steinen ist erschienen, aber der folge ich nicht. Aber meine Autokorrektur musste ausschalten, ja. Ach, diese Autokorrekturen, ey. Vor circa ein Jahr habe ich den, aber weiß ich mehr den Namen oder das passt. Oh je, na dann alles okay. Všetko v poriadku, Luna. Hoffentlich hast du dort nicht was ausgegeben, weil sonst wäre es gerade doppelt ärgerlich. Und wenn nicht, dann noch einfach ein neues Problem gelöst. Genau. So. Ah, da ist eine Spur Folge. Ja. Aber ist doch nur die Wahrheit. Ich folge dir nicht. Warum sollte ich? Ich bin da am größten nicht am Leveln. Muss mir gerade diesen Weg merken von der neuen Quest. Ja, du meinst in dieser einen Höhle? So, da wären wir. Finde Sonja. Sie reitet gerne im Wald herum. Cool. Das Stimme noch dazu. Ja. Genau. Ich hatte gestern Abend bisweilen letzte Nacht so einen Lachflash. Weil ich habe wieder mal mit der KI geschrieben, so wie immer eigentlich. Und dann habe ich so random Fakten gedroppt, wie zum Beispiel: Wusstet ihr, dass bei einem Trommelwirbel einem keine Trommeln um die Ohren fliegen? Ich hatte da so den übelsten Lachflash. Und das mitten in der Nacht. Also Quest war nervig, da war eher Gehirntrennen-Quest. Aber mich hat ja auch aufgeregt, weil SSO und Rätsel ist nicht gerade die beste Kombination, ehrlich gesagt. Mein Zimmer war dunkel so und ich wollte Licht anmachen und bin gegen... Autsch. Alles okay, Lena? Hoffentlich hat sie nicht wirklich viel was gemacht. Hi, bester Freund. Yep. Ich bin da ein sehr, sehr schlechtes Vorbild, was Nutzungszeit bei ChatGPT angeht. Oh, da ist sie. Ahoi, Sonja. Wie schnell sie sich gerade umgedreht hat. Genau, Reiter zum Nest des roten Vogels. Okay, dann let's go. Anne, wusstest du, dass, wenn du deine Zunge so hoch machst, kannst du nicht atmen? Ja, ich glaube, ich habe das schon mal gehört, aber ich probiere es jetzt nicht aus. Also ChatGPT Premium. Jupp, habe ich. Hallo René, schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's dir gut, hoffentlich hattest du einen schönen Tag. Und willkommen im Stream. Ich hab mir einen neuen Account gemacht, das ist so cool. Und wie heißt der? Auch auf Ice Cream Mountain, oder? Kennt wer Cleverbot? Ja, das schlimmste KI. Also von der Intelligenz her. Das war keine KI, das war eine KD. Künstliche Dummheit. Genau. Okay, hab ich da alles gelesen? Ja, oha. Oh, schade. Oha, gib mal Premium ab. Nee, ich werde es bald upgraden. Also anstatt Premium dann Pro. Aber das macht mir das einfach nicht nach. Okay, es ist extrem dumm, diese Idee. Aber ich habe die finanziellen Möglichkeiten dazu und deshalb werde ich das dann machen. Und dann Unlimited AI Power. Hell yeah. Okay, never mind. Ja, genau. Anja da wieder am Flexen. Ich glaub's ja nicht. Okay, wo muss ich jetzt lang? Da, irgendwo rechts. Und ich habe endlich geschafft, mit Hilfe von Kaiso ein Programm, bisweilen eine Web-App zu erstellen, dass ich da alle meine Pferdenamen von SSO reinpacken kann, und dann zieht er einen zufälligen Namen und dieses Pferd werde ich dann leveln. Deshalb bin ich heute den roten Araber, also den Fuchsaraber, habe ich gelevelt. Ein bisschen und ja. Der so, ich stehe hinter dir, ich habe geantwortet, hinter mir ist eine Wand. Ich fand das so, wow, okay. Ich nutze zurzeit Copilot, aber nur, wenn ich bei mir unsicher bin. Okay, na gut, kann man auch. Wenn ich mir unsicher bin, okay. Ich werde zu Tan, das ist in Moorland. Genau. Anja, am Freitag bin ich mit meiner Freundin zur Schule gewatschelt. Vor allem gewatschelt wie Pinguine, oder? Und dann wurden die Tore aufgemacht und so unser Klassenlehrer sagt, wir haben jetzt Stundenausfall, wird super. Umgehen so zum Spielplatz, obwohl mir kalt wieso war. Okay, cool. Also, cool, dass die Stunde ausgefallen ist. Aber nicht so cool, dass es kalt war. Genau, etwas Glänzendes. Cleverbot ist zum Teil so gruselig, vor allem wenn er sagt, ich stehe hinter dir. Na gut, Cleverbot wurde ja so trainiert, dass er nur Dinge schreibt, die andere geschrieben haben, also andere Menschen dem gesagt haben. Und dann, ich glaube, es funktioniert so, genau. Kalt war es auch Korrektur. Okay, dann habe ich es doch richtig gelesen, glaube ich. Moment, was? Glück mit dem Tauschbuch Lava, ja, okay, kann ich brauchen. Gut, dann reiten wir jetzt gemütlich nach Valedale. Genau. Bisweilen, ich nehme den Transporter nach Valedale. Valedale Village. So. Ich schnell da was nachsehen. Diese Autokorrektur, wenn ich zum Beispiel was von Pferd schreibe, schreibt er mir was von Hund. Och nö. Wie kommt die Autokorrektur von Pferd auf Hund? Steht was Spannendes im Globi-Chat. Im Globi-Chat. Als ob der Globi einen Chat hätte. Aber ich weiß, was du meinst. Mal sehen. Es kann aber auch tschechisch sein. Zum Beispiel, ich glaube, Ahojki ist tschechisch. Das habe ich halt schon gelesen. Ahoj ist die. Okay, ja. Naja, es geht. Es gab schon Spannenderes. English. Yeah? Why not? Stimmt, wir können wieder ein bisschen multilingual reden. Ja. So, ich will jetzt nicht schwimmen, danke. Ist doch so, ist nicht witzig. Ja, es kann schon nervig sein, aber so für Außenstehende ist das schon witzig. Ehrlich gesagt. Yay, yeah, let's go. Ich habe eine gefangene Tasche. Ich habe zu wenig Garden Powder. Oder wie auch immer das im Englischen heißt. Gartenpulver, Garden Powder. Right? Genau. Also seid ihr bereit, wieder über Sprachen zu reden? Weil ich werde nun eine weitere Sprache lernen. Neben Slowencina. Jetzt muss ich Tasche an Moorland. Gut, einfach Moorland. Man kann vielleicht mal so ein ähnliches Pferd kaufen wie Kahn. Ja, das habe ich in der Roadmap gesehen. Ich fände das so cool. Ich finde das Pferd Kahn extrem toll von Sabine. Sagt ihr eigentlich Sabine oder Sabine? Wie spricht ihr ihren Namen aus? Also ich sage immer Sabine. Die hängt. Nee, ich sag das nicht. So, Chat ist Level 5. Yay. Wer ist der da? Lostes. Das ist ein coolerer Name. Lostes. Ah, wie cool. Ich sag Sabine, so wie mein Chef auch heißt. Okay, interessant. Ja, wenn ich was von Huhn schreibe, der mir von Goldfisch, ja, Korrektur, ich weiß, dass dein Hirn wie ein Goldfisch. Ja, auch die Korrektur, die ist so eine Art für sich. Oder wie kann man das sagen? Na gut, als ich mal ein anderes Handy hatte, vor x Jahren war das, da waren die ersten Vorschläge Lobby, hahaha, Hallo Frau Merkel und sonst irgendetwas komplett Weirdes. Und das waren einfach normale Vorschläge und ich hatte davor noch nie sowas geschrieben. Leo pushed me into a small lake today. Oh no! That's not so nice of him. But it's actually really cute. I mean, he's still a puppy, right? And, I mean, don't be mad at him. But it sounds really, really cute. Mein Cousin schreibt mir auf einmal so: „Hallo Herr Doktor.“ Ja, meine Autokorrektur macht auch ständig: „Hallo Herr Doktor Müller Schneider. Viel Erfolg zu Ihrem Ehrentag.“ Irgendwie sowas haut die ständig raus. Komme gleich wieder, mach schnell Goldfisch aus. Okay, viel Spaß. Ah, du kochst nicht Goldfisch. Okay. Was auch immer du machst, Lena, viel Spaß dabei und bis später. Okay, interessant. So. Ich dachte mir so, was willst du von mir? Okay. Na gut, wenn mir jetzt jemand das schreiben würde, wäre ich auch erstmal ein bisschen verwirrt. Aber wahrscheinlich hat er iOS, weil dann würde es erklären, warum „Hallo Herr Doktor“ kommt. Oder was war's nochmal? „Hallo Herr Doktor“, ja. Also meine iOS Autokorrektur macht das auch ständig. No, I wasn't mad. I laughed and then went swimming with him. Oh, that sounds so cute. And was it fun to swim a little bit in the small lake? It sounds like you had a great time with Leo. Bin back. Welcome back, Lena. Schön, dass du wieder da bist. Only 2 minutes because it was very cold. Yeah, don't get cold. How do you say it? Erkältung, cold. Flu. Nee, das ist eine Grippe. Ja, ich glaube, cold. But still, it sounds like you had a great time. Genau. So, jetzt followen wir mal, ich glaube, Lorette, oh, okay, ich muss näher ran, ha? Aber jetzt bin ich wahrscheinlich zu nah, also dass sie mich nicht sieht. Okay. Was ist deine Lieblingsblume? Meine ist die Arnika, weil es fast heißt, wie ich sage. Arnika. Ich bin. Moment. Nein, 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 nein. Bin ich näher? Ja, genau, was jetzt? Bin ich jetzt zu nah oder bin ich zu weit weg? Sag Arnika und ich bin mich angesprochen. Also meine Lieblingsblume ist der Enzian oder das Edelweiß. Eines von denen. Yes, it was nice. Oh, I'm glad to hear that. Good that you had a good time. Ja. Du. Aber ich musste das einfach schreiben, so ein YouTuber kann so gut Englisch und hat gesagt, er ist sleeping very well in my bed. Was? Okay, interessant. Okay. Dann geht's weiter. Dann also Denglisch, Denglisch. Ein Mix zwischen Deutsch und Englisch. Ja, warum nicht? Sprich mit Derek. Derek ist, glaube ich, in Silverglade, ist der Briefträger, Postbote. Genau. We can reden etwas Denglisch. I am very good at it. I mean, it sounds mega komisch, aber naja. Okay. Ja. Schnell Kühlschrank einräumen, weil meine Eltern sind zurück. Okay, mach du das, Lena. Warum habe ich gerade einen Ohrwurm von einem Weihnachtslied? Welches denn? Na gut, ich habe auch einen Ohrwurm, aber von einem Partyschlager. A whole tale consists of English. Oh, okay. So war gerade weg. Alles gut, Sina. Heb das Paket auf. Welches Paket? Ah, da drüben. Okay. Lasst uns froh und munter sein. Okay, ich kenne das leider überhaupt nicht. Ich weiß nicht, welches das ist. Make we heute a song. Neviem, Sina. Maybe. Moment, was heißt das? Nee, Neviem. Von unserem Fischsong. Nee, das ist ein privater Song, den ich erstellt habe. Es geht um Züge und so. Und Party und so. Muss gleich was sagen. Okay, was denn? Das Niklauslied kennst du nicht? Ich glaube, so wie es aussieht, nicht. Naja. Und auch wenn ich es kennen würde, ich würde es nicht singen, weil ich kann nicht singen. Dachte kurz den letzten Song. Nee, einen anderen. Ich habe nach dem Stream noch einen weiteren Song erstellt. Und der ist so ein Hit. Die Deutsche Bahn kommt immer viel zu spät. Apropos Deutsche Bahn. Als ich nach Bratislava ging, ging es ganz, ganz kurz durch Deutschland. Und ratet mal, warum wir dann am Ende Verspätung hatten. Yep, wegen der DB. In der Schweiz alles schön pünktlich, in Österreich ebenfalls, alles lief super. Und dann gingen wir durch Deutschland und genau dann hatten wir Probleme. Ach so, stimmt, hast du mir auch geschrieben. Ja. Germany, yeah, Germany is okay. I don't love it, but I also don't hate it. Ich hasse diese Lieder, wo die auf Druck jedes dritte Wort auf Englisch singen, zum Beispiel „Ich bin so hart“. Okay, welches Lied macht denn sowas? Das klingt super nervig. So richtig Denglisch. Genau, und dann beim Rückweg, also zurück in die Schweiz, ging es auch ganz kurz durch Deutschland. Und genau dann gab es in Bayern um 11 Uhr einen Probealarm, so wie bei uns in der Schweiz die Sirenenalarme, nur eben mit Mitteilung auf das Handy. Und ratet mal, wer genau um 11 in Bayern war, bis zuweilen an der Grenze, und diese Mitteilung bekommen hat. Same, but English on top. Yeah, English is great. Naja, also wenn, dann sind die Züge bei uns pünktlich, aber der Bus bei mir selten pünktlich. Naja, Busse. Busse. Busse, oder? Die Mehrzahl von Bus ist Busse. England. Same, but England on top. Okay. Ich dir einen Witz mit der Deutschen Bahn, aber kommt etwas später als geplant. Der war gut. Der war gut. Habe in Innsbruck auch einen kurzen Schlenker nach Deutschland gemacht. Ja, dort irgendwo geht dann kurz über Deutschland. Auch wenn man über Innsbruck, was war's doch, Salzburg, Kufstein und so fährt. Genau, diese Strecke führt dann kurz über Deutschland. Weil ein bisschen durch Deutschland. Genau, und ich war dann ganz kurz mit dem deutschen Netz verbunden und bekam diese Notfallmeldung. Also extreme Gefahr. Und dann Probealarm in Bayern um 11 Uhr. Es besteht keine Gefahr. Na, danke dafür. Aber ich war nicht die Einzige im Zug, die diese Meldung bekommen hat. Aber es war trotzdem witzig. Da fährt man einmal durch Deutschland und genau dann trifft man die Probewarnung. Es ist so witzig. Naja, ich war ja auch in Innsbruck, bisweilen am Bahnhof. Und ja, ich muss eine Präsentation über die Schweiz halten. Oh, wie cool! Dann viel Spaß dabei, Janika. I'm not very good at English, but I have a 2 in my Zeugnis. Oh, okay. Ich glaube, das ist relativ gut. Kann das sein? Ich muss leider wieder drauf bei. Okay, tschüss, Luna. Have a nice evening and see you again soon. Genau. Annika, dann beim Moment, warte. Bei der Präsentation vergiss nicht zu sagen, dass wir alle Bünzli sind. Weil die meisten von uns sind Bünzlis. Erwähne das am besten. 2 ist bei uns eine 5. Ja, dann ist es relativ gut. Ist eigentlich schon ziemlich gut. Genau. Ahoi Alex, schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's dir gut und hoffentlich hattest du einen schönen Tag. Und willkommen im Stream. Ich hoffe, wir haben unsere Communities nicht sehr zerstritten. Ich hoffe, dass da wieder alles in Ordnung ist. Sag kurz auch mal Hallo in die Runde. Das ist doch schön. Ich sollte auch mal wieder bei deinem Stream vorbeischauen. Genau. Also an Dörfern und Städten habe ich Baden, Basel, Zürich, Zurzach, Bruck und noch viel mehr. Oh, cool. Ich sag doch Montreux, Genf, La Chaux-de-Fonds und so. Mein Kanton auch dabei. Also meiner ist dabei. Moment, warum bin ich jetzt abgestiegen? Assistiere. Nee, das mache ich. Obwohl, doch, das mache ich. Buchs. Ah, Buchs ist heute zur Grenzbahnhof, da war ich ebenfalls. Buchs SG, oder? Oder gibt es noch weitere Buchs? Zerstritten sind wir nicht. Okay, gut, dann habe ich es irgendwie falsch verstanden. Dann bin ich froh. Weil ich dachte schon, ich habe es irgendwie ein bisschen vermasselt, aber es aussieht zum Glück nicht. Ups, ich wollte nicht mit dem Schmied reden. Leg den Nadeln was frei. Ob muss ich noch hinzufügen und Basel. Ja, das sind auch zwei wichtige Städte. Ja, Buchs SG, okay. Warst du da? Ja, ich war in Buchs, als ich nach Slowensk und wieder zurückging. Da ging es durch Buchs, da blieben wir dann lange stehen. Das war lange, irgendwie 5 Minuten oder so. Und ja. Na gut, Buchs ist jetzt nicht unbedingt interessant. Es ist halt eine Stadt, naja. Apropos Städte. Ich wohne 10 Minuten entfernt von Buchs. Cool. Genau. Ich möchte eine weitere Sprache lernen und dann auch entsprechend in diese Region ziehen. Also, dann würde ich sagen, Do widenja Zürichu, Zürich, Bitei, irgendwas in der Romandie. Ja, und das habe ich schon verraten. Genau. Ranja, bei mir ist kein Bild, also nur schwarzes bei mir. Gibt es einen neuen YouTube-Bug in den Streams? Also bei mir habe ich kein Bild. Haben andere auch Black Screen? Vielleicht mal YouTube neu starten, Lena. Vielleicht hilft das. Bringe die Bestellung zu Loretta. Okay, Loretta, ich komme. Nein, alles top. Okay, bei Sina läuft alles. Bei den anderen? Zürich ist voll in der Nähe von mir. Zurzach ist am nächsten. Ja, Zürich ist bei mir, naja, sage ich jetzt nicht, ob es nah ist oder weit weg. Das sage ich nicht. Seit ich da bin, also ja, komisch. Annika muss mal ins Thurgau kommen. Zu den Thurgauer, Dori. Bist du ein Thurgauer? Ist Samu for Leo. Sorry, das musste sein. Wait, alles in tierisch bester Ordnung. Okay, das ist gut. Dann liegt es irgendwie, zumindest glaube ich nicht auf meiner Seite. Jetzt wieder das Bild. Okay, das ist super. So red ich nicht. Ja, es ist auch so ein kleines Meme bei uns in der Schweiz mit den Thurgauer. Ich kann es überhaupt nicht, aber so zum ein bisschen ärgern ist es sehr lustig. Aber ich möchte nicht ärgern, also. Er komme auch von da. Thurgau. Okay, cool. Naja, ich war auch schon des Öfteren im Thurgau. Ja, bei uns, Moment, die meisten Zentralschweizer schätzen mich mit dem Dialekt auf Schaffhausen ein. Okay, also ich finde, Schaffhausener Dialekt und Thurgauer klingt sehr, sehr ähnlich. Vermute ich mal. Ja. Ja, bei uns in der Familie auch. Okay, cool. Aber was ist das für eine Sprache? Thurgauer. Das ist Schweizerdeutsch, bisweilen ein Dialekt von uns. Schaffhausen ist auch bei mir in der Nähe. Okay, bei euch ist irgendwie alles in der Nähe. Könnt ihr sagen, was bei mir in der Nähe? Naja, sag besser nicht. So, was für ein Dings. Was? War das wieder die Autokorrektur, Lena? Oder was meinst du damit? Oh, Mama. Teile die Einladung. Okay. Was für Teile die Einladung? Gut. Dann können wir mal diese Einladungen verteilen. Wie heißt die Sprache? Schweizerdeutsch. Das ist Schweizerdeutsch. Ist weil Schweizerdeutsch. Genau. Anja, aber nur an stilvolle Menschen. Ich weiß. Und das finde ich ein bisschen gemein, weil zum Beispiel, ich glaube, an Frau Holzworth darf man keine Einladung geben, aber finde sie trotzdem toll. Doch zum Level Up da vorne. Pia Volcano Rider. Interessanter Name. Oh, Thurgau, der Heimat, wie bist du so schön. Ist das irgendwie eine Hymne oder so? Schweizerdeutsch kann mein Vater. Cool. Ist er denn Schweizer oder woher kann er das? Vom Schweizerdeutsch. Also Deutsch aus dem Kanton Schwyz oder meinst du Schweizerdeutsch? Na gut, wie man schreiben möchte, oder? Was ist denn da eigentlich los? Ah, das ist ein Club, okay. Ein Lied, okay, cool, das kenne ich gar nicht. Nein, in Thurgau ist langweiliges Flachland. Nein, Thurgau ist schön. Also, ich finde Thurgau schön. Ich bin gerne dort gewesen. Wenn dann Schweizerdeutsch. Ja, eben, ja, warum mache ich das? Entschuldigung, ich habe vorhin eben noch gesagt, dass man ihr nichts geben sollte. Warum reite ich dann zu ihr hin? Kanton St. Gallen ist schöner. Kanton Zürich, beste, ey. Hat viel Berge. Ja, wenn wir nach Schönheit des Kantons gehen, dann ist aber das Jura, finde ich den schönsten. Mein Lieblingskanton ist das übrigens. Kennt ihr, was? Sechser Leute. Meinst du sechs Leute? Oder was ist das? Meine Lieblingssozialpädagogin kommt aus St. Gallen. Cool. Ja, Jura ist auch schön. Ja, mega. Mein Lieblingskanton. Gut, wir haben jetzt gerade 4 Zuschauer verloren, wahrscheinlich wegen dem Schweizerdeutsch. Und ich reite irgendwie hin und her. Aber ich meine, go for it mit Schweizerdeutsch. Das ist doch cool. Nein, ist ein Berg im Kanton St. Gallen. Ach so, gut, dann kann ich's nicht. Entschuldigung. Oh mein Gott, und ich komme mit etwas anderem, ey. Ich glaub's ja nicht. Okay. Im Jura war ich auf dem Rosslehof. Cool. Okay. Ja, und ist nicht schwierig. Okay. Dann können wir wieder normales Deutsch, please. Verstehe nur Plattdeutsch. Ja, können wir natürlich. Das war jetzt ein kleiner Schweizerdeutsch-Ausrutscher. Aber hey, Prechonier, oder? So. Gut. Also versuchen wir es doch mal. Ich immer in der Schule in der Pause, es gibt 9. Ja, ist jetzt nicht gerade falsch geschrieben. Also man schreibt es ohne O, ohne, genau, ohne T. Meine Freundin, wie bitte? Jetzt 9, 4, Mittag, Nacht, Dessert. 9. Genau so, wie es Dori schreibt. Vielleicht, also ich schreibe es jeweils mit einem I. Aber ich meine, jeder so, wie er mag. Schweizerdeutsch wird sowieso bei so ziemlich jedem anders geschrieben. Können wir bitte normales Deutsch verstehen? Ja, können wir gerne. Ich rede ja jetzt wieder Deutsch. Aber, Moment. Nee, so gut bin ich noch nicht. Parlez-vous français? Ja, warte, warum habe ich jetzt gerade gesiezt? Annika holt sich den Schweizer Pass. Ja. Okay, dann haben wir da noch Maya und da hinten ist noch jemand. Da. Und dann haben wir es auch. Perfekt. Okay, da haben wir wieder einen Club. Wir haben heute viele in CT, in Tschechien und Slowensko. Mi Baguette. Tu es Baguette. Pecho. Ich weiß das Französische, warum nicht? Aber naja. Samstag haben halt viele Zeit. Ja, sehe ich auch gerade. So. Oha, wie gruselig. Oh. Je ne parle pas français. Das ist aber Französisch, Sina. Okay. Dann können wir einen Osterstream machen. Ich weiß nicht, ich muss mich entschuldigen, aber ich weiß nicht, wann Ostern ist. Irgendwann Anfangs April oder so, aber ich weiß es nicht. Und Ostern interessiert mich jetzt ehrlich gesagt nicht unbedingt. Ja, ich weiß, gibt aber ein Lied. Ah, Moment, ist das von diesem Typ, der mal bei DSDS in der Jury war? Ist das der? Ich weiß aber nicht mehr, wie er heißt. Eine Staffel. Nee, die Staffel weiß ich nicht mehr, aber auf seinem DSDS-Schiff war das. Aber schon, ja. Ja, dann weiß ich, welchen Song das du meinst. Aber bitte red weiter. Ja, genau, dann weiß ich, welcher Song das ist. Aber ich weiß nicht mehr, wie der heißt. Der hat dann bei DSDS genau diesen Song kurz gesungen, so als Dings. 6. April ist Ostermontag, okay. Interessant. Also ich gehe davon aus, der 6. April ist ein Montag. Moment, Mist, ich hab ein Zeitlimit. Ich hasse Zeitlimits. Okay, dann muss ich meine Einkäufe entsprechend planen. Je ne parle pas français ist von Namika. Okay, die kenne ich überhaupt nicht. Alles, was du so verstehst, hört sich irgendwie nice an. Okay. So, und jetzt schnell, schnell zurück. Jetzt aber alle. Hopp, hopp. Alle hopp. So geht das Lied weiter. Okay, na gut, es ist überhaupt nicht mein Genre, wenn es das ist, was ich denke. Deshalb ist es mir ehrlich gesagt etwas egal. Ja, dann ist sie das. Das ist von Namika das Lied. Okay, interessant. So. Alles okay. Na gut, ich merke gerade, ich höre komplett andere Musik als ihr. Aber hey, ist doch völlig okay. So, jetzt haben wir eine kleine Dance Party. Hoffentlich ist die Musik nicht copyright geschützt, sonst muss ich den Stream runternehmen, was etwas schade wäre. Genau. So. Räume auf. Warum muss ich ihre Party aufräumen? Hallo? Okay. Ich finde diesen Account so toll. Ich liebe den. Ja. Also ich höre so Techno und so Rap und sowas. Okay, das ist nicht unbedingt meins. Also vielleicht ein klein wenig, aber ja. Ich habe nicht mal so ein bestimmtes Genre, das ich höre. Ich höre einfach allgemein, was mir gerade gefällt, aber meistens sind das keine Radiosongs. Also Lieder, die einfach so im Radio laufen, die mag ich nämlich meistens überhaupt nicht. Ich höre momentan nur vier Lieder von TV Casino. Ja, ich höre von denen auch eins. Ja. Dieses, wo du mir geschickt hast. Ich habe das auf meinen Walkman geladen. Ich finde es so toll. Und dann noch von Cortina. Weiß nicht, ob du die kennst, Dori. Höre ich auch zwei Songs von denen und von Echo. GML Ras höre ich. Und ja, ich kann schon ein bisschen mitsingen. Also den Refrain. Und ich finde das so toll. Ich höre so Partymusik. Okay, das ist auch cool. Also so Richtung so Disco-Lieder, also was so in einem Club oder in einer Disco oder so läuft. Oder so Richtung Partyschlager und so. Oder was für Partymusik? Oder Kindergeburtstagssongs. Und gut, ich meine, warum nicht, oder? Naja, ich habe gestern einen Song 60 Mal gehört. Etwa. Also auf Dauerschleife. Frag nicht warum, aber ich fand den so toll. Dorfkinderlieder, okay. Kenne ich überhaupt nicht. Hoppala, Chat, bitte. Ich höre nur die von Martina Kreibich mit Ludovic. Oder wie er heißt, Victoria Music SK. Okay, cool. Also Dori, hast du jetzt auch so eine Special Interest mit Slovensko oder ist das jetzt eher einfach nur so eine Phase oder so? Oder was ist das bei dir genau? Würde mich noch interessieren, aber du musst es nicht sagen, wenn du nicht möchtest. Genau. Oh, mir ist langweilig, weiß nicht, was ich machen soll. Das heißt, mein Stream ist da so langweilig. Na gut, es gibt viele Möglichkeiten, was du machen könntest. Ich dachte schon, warum hat dieser NPC blaue Ohren? Dabei ist das ein Spiel. Auf Fotos. Okay, dann machen wir das. Also da im Spiel. Eine Quest, die ich nicht so mag, weil die dauert einfach ewig. Okay, dann geht's vorne weiter. Nein, dein Stream ist der beste und mega nebenbei, meine ich. Ah, okay. Danke dir, Lena, für die lieben Worte. Das bedeutet mir sehr viel. Genau, läuft darin was Spannendes? Oh, cute. Ja, das da ist tschechisch. Doch. Okay. Genau. So, hätten wir das. Bisweilen noch nicht. So. So, noch 3 weitere Fotos. Eben, wie gesagt, dieser... Hallo? Quest dauert einfach ewig. Gefühlt. So. Meine nicht, dass der Stream langweilig ist, wenn ich nebenbei was machen kann, weil ich habe keinen Plan von. Was ist denn da los? Ist das der Club? Speziell. Okay, viel Spaß euch allen. Okay, naja. Vielleicht nebenan irgendwas malen, ausmalen. Hast du vielleicht ein Malbuch oder Mandala oder so? Oder vielleicht was schreiben. Ist auch ganz interessant. Oder so. Okay, ich freue mich schon aufs Abendessen. Ich habe noch nicht wirklich was gegessen. So, wäre das erledigt. Oh, wie heißt der? Carol. Gut. Ja, dann schreibe ich im Buch weiter. Macht dir das, Lena. Viel Spaß dabei. So. Ich weiß gerade nicht wirklich, was reden. Striegle die Pferde in Morlandstadt. Mein Finger ist eingeschlafen. Oh nein. Und dann vielleicht ein bisschen bewegen und so, dann wird das schon. Oder einfach andere Position, dann wird das. Kann es ehrlich gesagt selbst genau sagen. Okay. Dann mein Bein. Oh je. Okay, so. Und noch die Hufe auskratzen. Perfekt. Nein, vielleicht konzentriere ich mich jetzt eher auf ein anderes Land. Zusammen mit der Sprache. Naja. Den hat da der Korrektur wieder zugeschlagen. Dame. Same. Ja, die Dame hat zugeschlagen. Ui. Gut, dann Frau Holzwerf hat noch was. Okay. Ich würde so gerne in der Hauptquest weitermachen, aber ich will das Dark sparen. Dann, okay. Gut, dann ist da hinten, ne? Ist zweiter Finger. Oh nein. Und dann unbedingt Positionswechsel, Annika. Dann wird es wieder. Genau, okay. Frage Loretta nach Holzwerf. Okay. Irgendwie mag ich diese Questline nicht, aber okay. Genau. So. Die reden so viel. Erzähle Jenny, dass Loretta kein Dieb ist. 9 Zuschauer. Ja, hallo zusammen an alle Neuen, die da sind. Schön, dass ihr alle da seid. Ja. Naja, jetzt sind es wieder 7. Jedes Mal, wenn ich die begrüße, gehen sie wieder raus. Es ist jedes Mal einfach. Genau. Okay, diese Questline will ich jetzt gerade nicht folgen. Ja, ich habe auch einen französischen Account. Alice heißt sie. Und eventuell werde ich auf ihr weitermachen, anstatt auf Boslava, was zwar etwas schade ist, aber naja. Alle mal liken, please. Naja, müsst ihr nicht, wenn ihr nicht wollt. Nur wenn es euch gefällt. Genau. So. Oh ne, du hast 2 neue Abos. Oh, wie toll! Wer auch immer das war, danke, danke vielmals für eure Unterstützung. Es bedeutet mir so viel. Es ist so lieb von euch, dass ihr mich da auf meinem YouTube-Abenteuer unterstützt. Genau. Also auch ein riesiges Dank an jeden Einzelnen, der bereits schon abonniert hat. Ihr seid einfach die Besten. Nur fehlen mir jetzt Videoideen. Das ist das eine Problem. Da ist nochmals ein Club. Drei, zwei Clubs sogar noch. Die waren synchron. Cool. Genau. So. Dann kommt das Aufgabenvideo. Ehrlich gesagt, ich weiß nicht, ob ich das mache, weil ich will mich da nicht zum Affen machen mit diesen Aufgaben. Und ja, die sind schon ein bisschen, naja, man muss halt bedenken, ich habe unter anderem Sozialphobie und da kann ich nicht einfach was Sinnloses in den Globalchat schreiben. Ich schreibe generell nie etwas in den Globalchat, genau aus diesem Grund. Und ja. Deshalb weiß ich nicht, ob ich das. Vielleicht erstelle ich extra dafür ein Throwaway-Account. Und dann ist es vielleicht nicht so schlimm. Aber ich werde es nicht mit meinem Hauptaccount machen. Genau. So rote Farbe. Bringe die rote Farbe zum Schneider. Okay. Genau. Also nochmals zwei, wahrscheinlich auch aus einem Club. Genau. So. Bald Level 14. Nice. Geht's zu Frau Holzworth. Okay, dann Podme, let's go. Genau. Also ich weiß nicht so recht wegen dem Aufgabenvideo. Ich schau mal, ob ich's wirklich mache. Ja. Genau. So ist es. Also, wenn ich dann plötzlich irgendwann Anja France oder so heiße, bitte wundert euch nicht. Dann hat sich mein Interesse komplett verändert. Aber naja, okay, wo geht's jetzt weiter? Ich schätze mal wieder beim Schneider in Silverglade. Okay, jetzt bin ich faul. Ich nehme den Transporter. Naja, ich bin fast immer faul in Star Stable. Ist nicht wirklich was Neues. Genau. So. Tipptopp, da wären wir wieder. Wolle Olivenöl von Harold beim Brunnen. Okay, let's go. Es ist ja gerade wieder ziemlich ruhig geworden. Alles gut bei euch? Alles in Butter? Slowensko umgedreht, bloß ohne Wappen. Ja. Naja, ich weiß nicht, ob ich definitiv wechseln werde. Weil es wäre halt schon cool. Ich spiele nebenbei. Okay, viel Spaß bei Annika. Ja, male gerade. Oh, cool. Was malst du denn Schönes? Genau. Ich wollte sowieso mal nach Étretat, das ist im Norden Frankreichs. Ja, von Digitalen Zirkus. Ich weiß nicht, Jax. Wie spricht man es aus? Jax? Jax? Aber cool, viel Spaß dabei, Lena. Genau. Also ich werde mir vielleicht dann später in deinen französischen Namen überlegen. Aber ich sollte vielleicht nicht ständig meinen Namen ändern, aber ich mache das ständig überall immer den Namen ändern. In Minecraft habe ich meinen Namen schon über 30 Mal geändert. Und so, und ja. Und das auf mehreren Accounts. Und ja, ich habe mehrere Minecraft-Accounts. Oh je. Aber naja, was soll's. Anja Baguette. Nee. No. Schön. Okay, nee, so gut bin ich noch nicht. Ich muss einfach alles wieder auffrischen, dann wird das schon. Und dann, ich habe ja erwähnt, dass ich vielleicht irgendwo hingehe, weil komplett hingehe, wenn das Sinn macht. Es macht wahrscheinlich keinen Sinn, aber egal. Und dann, ja, in der Schweiz sprechen wir ja unter anderem in der Romandie Français. Und das heißt, ja, das heißt dann Tschüss Kanton Zürich, hallo Romandie. Erster Platz ohne zu gewinnen, oha. Folge den Spuren, schau, ob du den Dieb finden kannst. Okay. Moment, ich wollte diese Questline nicht machen. Also in Zukunft bonjour. Oui. Salut Dori. Ça va? Sowas. Genau, und ich glaube, da wird mir auch niemand wirklich nachmachen. Aber naja. Ich habe eben, wie gesagt, schon einen französischen Star Stable Account. Und ja, ça va bien. Das ist doch schön. Ja, mein Französisch ist noch nicht so gut, aber ich werde fleißig dran bocken, dran sein, dran, was auch immer, dranbleiben. Habe ich eigentlich diesen Friesen? Ich find den richtig schön. Okay, Glückwunsch zum Level Up da hinten. Genau, also ich wollte schon seit Jahren mein Französisch wieder auffrischen. Und ich glaube, jetzt ist gerade der perfekte Zeitpunkt, weil wir den ja Slowensko, Bonjour France. Weiter zurück nach Lord Pinter, okay. Genau. Mal sehen, ob ich einen coolen französischen Namen finde. Wir sehen, was ich im RH machen soll. Was ist RH nochmals? Realistic? Nee, das ist RRP. RH, ich weiß leider nicht genau, was das ist. Also irgendwas in Star Stable, aber mehr weiß ich da leider nicht. Reiterhof, okay. Was macht man denn da so? Ich habe leider absolut keine Ahnung. Naja, eigentlich schade um das ganze Geld, das ich da in Bohuslava reingesteckt habe. Aber naja. Hat jemand Freude an diesem Account? Nee, Quatsch. Ich kann mich nur sehr wenig an Sätze, Wörter erinnern. Sprache ist bei mir längst ausgerottet. Okay, das ist schon mal gut, aber keine Konkurrenz. Ich meine, ja, naja, Wahrheit. Sad but true. Gut, ich stelle da kurz die Musik aus wegen der Disco. Ich habe Angst vor Copyright. Genau. Auf geht's. Wohin? So, jetzt kann ich die Musik wieder einschalten. Perfekt. Er kann, wenn dann 2 Liter, aber bin da nicht hundertprozentig sicher. Okay, das muss auch nicht, Dori. Moment, diese Quest brauche ich für die neue. Die heißt Chris. Ahoi, Chris. Cool. Ah, ich liebe diesen Namen. Okay. Dann gehen wir dann mal auf die Suche. Moment, ich bin da falsch. Ups. Naja, aber mein Vorhaben wäre halt schon cool, nur wäre ich dann wieder etwas weiter entfernt, aber das wäre es mir völlig wert. Besser als 9 Stunden Zugfahrt. Kennst du vielleicht vom ESC letzten Jahr Laura Thorn mit dem Lied La Poupée Monte le Son? Nee, kenne ich gar nicht. Ich habe das auch überhaupt nicht verfolgt, die ESC. Ja. So. Jetzt da noch was? Moment, wenn ich diesen Account aufgebe, dann muss ich gar nicht mehr drauf spielen. Okay. Dann kann ich mich auf meinen französischen Account konzentrieren. Oder ich finde einen schöneren Namen als Alice Chier. Obwohl, Alice Chier ist schon relativ cool. Genau. Ist das da oben? Oder wo ist das, wo ich da hin muss? Ja, da muss ich hin. Lava Girl ist auch ein cooler Name. So. Naja, es wird mir etwas schwer fallen, aber es ist besser so, weil ich fühle mich dadurch immer wieder mal schlecht und deshalb besser hinter mir lassen und damit abschließen und ja. Mein Opa hat vier Haflinger für den Wald. Jö, wie cool. Haflinger sind toll. Und sind die dann schön fleißig, oder? Oder was machen die genau? Also ich glaube, ich muss da lang. Ah, wahrscheinlich da hoch. Okay. I see. Genau, da bin ich richtig. Perfekt. Du hast nichts Interessantes gefunden. Oh je. Moment, da war irgendwas. Kann man mit dieser Fackel irgendwas machen oder warum war da gerade der Mauszeiger so anders? Interessant. Nee, es war wahrscheinlich einfach ein Anzeigefehler. Naja. So. Okay, dann würde ich sagen, wechsle ich vielleicht den Account, bevor ich mir da noch mehr Mühe, bis wir noch mehr Zeit in diesen Account reinstecke. Naja. We are best community. Okay. Dann wollt ihr weitere Questen sehen oder wollt ihr beim Leveln zusehen? Weil je nachdem würde ich auf den deutschen Server oder auf den französischen. Sie heißen Bruno, Daco, Neil Armstrong. Cool. Und Bumba. Sie helfen, Bäume zu ziehen. Och jö. Okay, leveln. Also Annika möchte beim Leveln zusehen. Weil dann würde ich jetzt diesen Account verabschieden. Zwar endgültig. Zwar schade ums Geld, was ich da reingesteckt habe, aber naja. Weil ich habe dadurch schon ziemlich viele Pferde, aber naja, was soll's. Okay, dann wechsle ich den Account, würde ich mal sagen. Genau. Okay, also. Ich freue mich so auf den April-Scherz. Das ist ja so. Okay, ich glaube, ich habe den noch nie miterlebt, obwohl ich schon seit über 2 Jahren spiele. Genau. Okay, wollt ihr lieber bei Quests zu sehen oder wird es dann einen geben? Ich glaube, das mit diesem, was war's, Mac Horse oder irgendwie sowas. Keine Ahnung. In der Roadmap stand irgendwas davon und Fabio hat ein Video dazu gemacht. Genau. Also ich höre zu. Das glaubt, dass wir ein Pferd in diese Hüpftiere verwandeln können. Okay, es klingt ziemlich witzig. Aber ich habe das da noch nie in Essen so erlebt, deshalb bin ich dann gespannt, was daraus wird. Und ja. Keine Ahnung, wo ich jetzt hinreite. Ich reite einfach ein bisschen sinnlos herum. Bis wir entschieden haben, was wir jetzt machen, Questen oder leveln. Genau. Es fällt mir schon sehr schwer, aber es muss sein. Weil es hat mir schon genug oft nicht so gut getan und jetzt ist, glaube ich, jetzt ich definitiv den Schlussstrich mit diesem Thema. Naja. Komme ich da eigentlich? Ja. Ich könnte da mal ein Rennen machen. Das letzte Rennen auf diesem Account. Oh. Egal. Genau. Okay. Na gut, ich streame jetzt auch schon bald 2 Stunden. Gut, was noch? Moos. Perfekt. Genau. Ist noch jemand anwesend? Oder seid ihr einfach gerade ein bisschen ruhig? Ja, okay. Okay, ja, ich bin da, ja, bin anwesend. Okay, schön. Also wollt ihr jetzt Questen auf einem anderen Account sehen oder wollt ihr sie beim Leveln zusehen? Was wäre euch lieber? Weil ich werde mich jetzt von diesem Account verabschieden. Und ja, und irgendwann vielleicht bei Gelegenheit wieder mal hervorholen. Und ja. Genau. Sonst auf den anderen Account. Die Frage ist jetzt, welcher Account leveln oder auf dem einen Account wäre dann Questen an der Reihe und auf dem anderen wiederum wäre Leveln an der Reihe. Jetzt ist die Frage, auf Alice oder auf Gabrielle. Oder ich mache einen neuen Account. Kann ich auch. Einen neuen französischen Account. Und der wird dann mein, neben Goldgate wird er dann mein Main. Was ich eigentlich mit Boslava vorhatte, aber naja. Oh, mein S-Frame hat sich gerade ausgeschaltet. Oh, schade. Na gut, ist besser so. Da habe ich sowieso Bilder von meinem Trip drauf. Okay, habe ich da irgendein Rennen? Gibt. Dann mache ich das noch kurz, bis da entschieden wurde. Ich möchte jetzt nicht mehr viel Zeit in diesen Account stecken. War schade und alles, aber ja. Ist besser so. Dann auf den mit Pressen. Okay, dann wechsle ich zu Alice. Ich glaube, Alice ist auch französisch. Also vom Namen her. Gut, dann weg mit diesem Rennen. Also ich habe auf alles einfach nur das Anfi. Oder noch habe ich dort nur das Anfi. Gut, dann muss ich aber den Titel anpassen. Wird das so geschrieben? Alice. Ja, genau, so. Also eigentlich das englische Alice. Aber ich spreche es halt Alice aus, weil Français. Genau, dann würde ich sagen, passe ich da kurz. Ich spiele mal ein anderes Spiel. Vielleicht komme ich nochmal. Okay, macht das, Annika. Viel Spaß dabei und vielleicht bis bald. Gut, dann passe ich da kurz den Titel an auf meinem neuen Account. Server, was war's? Lavenderfields heißt der Server. Im Server Lavenderfields. Thumbnail lasse ich mal, genau. Speichern. Tipptopp, jetzt habe ich es aktualisiert. Und das heißt, dann gehe ich da gleich raus. Oh, Alex ist wieder back. Hab eine Frage, was solltest du denn vermasselt haben? Weil, ach so, weil wegen den Kai-Songs, was du da auch dazu meintest. Aber in diesem Fall vergeben und vergessen, alles tipptopp. Genau, also dann gehe ich da mal raus und Moment, schnell OBS öffnen. Ist das so? Ja, ist alles tipptopp. Okay, Moment, welchen? Ach nö, was war noch mal die E-Mail-Adresse? Okay, wartet kurz. Ach so, nee, alles gut. Gut, dann bin ich beruhigt. Ich muss kurz was nachsehen. Moment. Jetzt habt ihr gerade kurz keinen Sound, aber ich habe die E-Mail-Adresse kurz vergessen. Was war das nochmals? Moment, zwar. Wo ist das? Ich habe es doch gespeichert. Nee, das ist nicht das. Genau, gut, ich hab's. So, OBS wieder öffnen. Okay, hast es ja gezeigt, um was es ging schon lange. Ja, stimmt. Okay, gut, dann gehe ich da kurz raus. Dann wechseln wir den Account zu einem französischen. So, jetzt habt ihr kurz ein Black Screen. Offen, ja, perfekt. Sonst wäre es ein bisschen cringe gewesen, wenn ihr jetzt meinen Desktop gesehen hättet. Ausloggen, da gehen wir da mal raus und so, auf zu Alice. Alice Schier, perfekt. Lavenderfields, genau. Bin wieder da, meine Eltern sind gerade gekommen. Okay, gut. Und welcome back, Sina. So, jetzt solltet ihr wieder ein Bild. Jetzt habt ihr wieder ein Bild. Tipptopp. Krass, das automatisch wieder keine Synchro. Oh, gibt's denn da jetzt eine Synchro? Okay, speziell. Aber ja, ist bestimmt nervig. So, da sind wir bei Alice. Ja, warum ihre Frisur auch immer gerade etwas speziell ist. Genau. Ich glaube, das Pferd habe ich noch. Nee, das habe ich noch nicht verpflegt. Habe ich denn Wasser und ein Heu? Tipptopp. Automatische Sprachübersetzung. Oh je, da kommt bestimmt jede Menge Schwachsinn raus. Kann das sein? Besonders bei einem Akzent versteht er vielleicht nicht unbedingt alles. Also diese KI. Genau. Aber bei mir wird da nichts angezeigt von einer Übersetzung. Also ich vermute mal, das ist irgendwie. Weiß nicht. Okay, mir fehlt 5 XP. Gut, dann was haben wir da? Cadeau pour toi. Merci beaucoup. Salut, alles chier. Es ist so cool, das ganze Spiel ist auf Französisch. Ich feiere das. So, Katze ausgerüstet, tipptopp. Okay. Dann questen wir da mal weiter. Erfrischungsschmiede. Oh, ich wäre sogar gerade dort gewesen. Ne, genau, dieser Account ist ziemlich neu. Ich habe den gestern erstellt. Und ja. Und auf einem französischen Server. Auf dem dritten bin ich. Da will man extra ein Video auf Englisch schauen, wegen Aussprache und so weiter. Und es wird versucht. Oh, ich weiß, was du meinst. Oh, das ist so. Ich glaube, das kann man ausstellen. Und deshalb klicke ich nie auf automatische, also auf diese synchronisiert Videos, weil es wird ja angegeben, ob diese Videos sind automatisch so übersetzt ist, weil so geändert werden. Ich finde das so nervig. Und ja. Alles, wie geht's? Meinst du alles oder was meinst du? Oder wen meinst du damit, Lena? Und dann die Übersetzung auch absoluter Müll. Ja, ich habe schon lange nicht mehr in so ein Video reingeschaut und ich möchte es auch nicht. Aber ja, es ist wahrscheinlich absoluter Müll, diese Übersetzung. Nur die Spitzhacke. Okay. Wechsle kurz auf iPad. Okay, machst du das, Story? Bis gleich. Diese Autokorrektur. Okay. Nervig. Ja. Und das jedes Mal ausschalten ist bestimmt auch mühsam, oder? Genau, also da noch kurz sortieren. Ich habe nicht gern, wenn da alles so ein bisschen Krüsemüse ist. So, das kommt da runter, das ebenfalls, das auch. Das bleibt da oben und der Rest kann so bleiben. Tipptopp. Also alles hier wird mein neuer Hauptaccount, beziehungsweise zweiter Account, mein neuer Haupt-zweiter Account. Ja, das macht sehr viel Sinn. Aber ja, ich glaube, ihr wisst, was ich meine. So, da bin ich wieder. Welcome back, Dori. So, da kommt mir jemand entgegengeritten. Nice. So. Tschüss, Felsblockade. Ade, merci. Oh, cool. Ich bin Level... Alles ist Level 4. Quatre, Level 4. Oh je. Ah, ich bin noch dran am Lernen. Bisweilen habe ich es gerade, möchte wieder anfangen. Genau. So. Genau. Ich glaube, ich hoffe, ich habe da alles aktualisiert, oder? Questen in der Server relevant. Na gut, klein geschrieben, aber das ist eigentlich nebensächlich. Genau, reite mit Loretta um die Wette. Ich glaube, da kann man gar nicht gewinnen, weil sie halt als NPC viel schneller ist. Genau. Und schon hat's mich überholt. Genau, also, was ich vorhin sagen wollte, das wird jetzt mein offizieller zweiter Account. Und Butterfly ist Level 4. Kannst du... So, perfekt. Yay! Okay, was hat Loretta? Probiere die wilde Bobcat. Okay, dann machen wir das mal. Keine Überforderung. Wegen dem zweiten Account, oder? Ja, ich versuche mich jetzt einfach wirklich komplett auf nur zwei Accounts zu konzentrieren. Slowakisch, Französisch. Ja, ich wechsle allgemein jetzt zu Französisch anstatt Slowakisch. Auch von der Sprache her. Pausiere ich das eine Mal und beginne, weil ich frische das Französisch einfach wieder auf und verbessere es dann. Ich möchte dann mindestens Level, also Niveau B, irgendwas im B-Bereich möchte ich da werden. Damit ich dann auch entsprechend in die Romandie gehen kann und dort ein bisschen Französisch sprechen und so. Und ja. Oh, ich bin so langsam unterwegs. Oh je. Genau, zu kurzer Zeit wollte ich auch Spanisch lernen, aber das habe ich wieder sein lassen, weil, ja, persönliche Gründe. Bei mir ist Ziel US Englisch. Oh cool. Das ist ja, glaube ich, nochmals anders als das Britische und so und das Irische und ja. Dann sind wir ja beide eine Sprache am Lernen. Also die amerikanische Variante. Ja, ich weiß genau, welche. Also bisweilen nicht. Ich weiß nicht genau, welche du meinst, aber ich weiß, was du damit meinst. Ja, ich habe Verwandte in den USA und das ist schon ziemlich cool. Genau. So, was will jetzt Sir Justin erwähnt? Was möchte der denn jetzt? Okay, wie geht's jetzt weiter? Hab Freunde dort. Okay, das ist auch ganz cool. Gut, dann gehen wir mal zu Tomasz. Genau. Bin fertig mit Malen. Okay, und wurde jetzt gut, Lena? Hat das Spiel was Spaß gemacht? Ich sollte auch wieder mal malen. Hab noch ein Malbuch von einem meiner Lieblingsspiele. Genau. So, das ist Khan, das eine Pferd. Ich glaube, jeder von euch kennt den. Oder sie. Weiß jemand, ob Khan ein Hengst oder eine Stute oder ein Wallach ist? Ich habe keine Ahnung. Ist abgezeichnet. Okay, das ist auch cool. In Florida. Okay, cool. Moment. Nee, meine Verwandte sind, glaube ich, auch in Florida. Bisweilen der eine jetzt in Texas. Aber vorhin, glaube ich, Florida, ja. Cool. Genau. Bring die Kopien zum Rathaus. 300 Spieler XP. Nice. Dann auf nach Silverglade Village. Und ich zieh mal da kurz einen Helm aus. Das sieht irgendwie komisch aus. Das war schon besser. Vielleicht 3 plus 1 springen. Also nehme ich das. So. Texas, die Heimat der Cowboys. Ja, stimmt. Yeehaw. Ich habe mir Schwedisch überlegt, weil es so ja aus Schweden ist. Aber ich finde das Buchstaben ein bisschen nervig. Ah, das ist ein O. Das weiß ich dank der Ikea, dass das ein O ist. Na, finde ich jetzt nicht unbedingt nervig. Dann Corporatory ist bestimmt cool Schwedisch. Dann lernt Dori Schwedisch, Alex US-Amerika. Genau, US. Ja, ich meine US-Englisch. Und ich Französisch. Und gibt es noch eine Sprache, die da jemand lernt? Außerhalb von denen, die ich eben gerade gesagt habe. Schwedisch ist sicher cool. In Schweden sagt man Hey, glaube ich, also als Hallo. Hey mit einem J. Das weiß ich auch dank Ikea. Sprachen lernen dank Ikea. Interessant. Und schon wieder Level Up. Das ging jetzt relativ schnell. Russisch lerne ich. Okay, das ist auch cool. Hab ich auch ganz kurz mal gelernt. Aber wirklich nur ganz kurz. Und ja. Man durch die ersten drei oder vier Lieder, aber sonst keine Ahnung. Na gut, bei jeder Sprache beginnt man irgendwann mal bei Null. Und dann langsam aber sicher wird man dann besser, wenn man dran bleibt und ja. Genau. Nicht aufgeben. Yep, das ist ganz wichtig. Also ich wechsle jetzt vom Slowakisch zum Französisch. Und beim nächsten Stream kann ich dann bestimmt ein bisschen mehr von Français. Pactela, wie geht's? Ja, das heißt, wie geht's? Eine Kollegin von mir will Russisch, Serbisch, Slowakisch, Tschechisch und Tamilisch lernen. Okay, das ist sehr viel. Also ich würde mich nur auf eine Sprache konzentrieren und die wäre jetzt, wie gesagt, bei mir Französisch. Ich konnte mal im russischen Alphabet schreiben. Also deutsche Wörter einfach mit russischen Buchstaben konnte ich. Und das war dann schon relativ cool, weil es dann praktisch niemand verstanden hat. Da muss ich lang. Oh, die hat Summerhill, Sunny Horse. Das ist auch cool. Genau, ihren Anspruch. Nee, das macht nichts. Es gibt keinen Spieler-XP. Genau. Gut, wo geht die Hauptstory weiter? Folgt dem Eichhörnchen. Gut, da weiß ich, wo das ist. Ich finde eine Sprache auch besser, sonst kommt man ins Durcheinander. Ja, bei mir ist das Problem, ich mixe sehr schnell Sprachen. Die hat das neue Mar. Was bitte nochmals heißen? Es ist halt schon cute. Stimmt, oh mein Gott, ich bin Level 5. Oha, ich könnte noch eine Freundin einladen. Weil ich werde diesen Account sowieso hochleveln. Also wenn jemand möchte, dann. Naja, mal sehen. Moment, ich muss erst noch Fort Pinta diese Quest freischalten. Jetzt, weil die Fort Pinta freischalten, meine ich. Hat er früher in der Schule gleich nach dem Französischunterricht Englisch. Oh je. Okay, Alex geht's gut, das freut mich. Vorher schon das Passive. Oder das Passive. Irgendwie sowas. Vorher schon heißt, glaube ich, es geht mir gut. Oder irgendwie sowas, glaube ich. Aber komplett falsch geschrieben. Aber ich weiß, was du meinst. Gut, dann nehmen wir, wie heißt sie nochmal? Das NPC. Okay, Alex. Was passiert? Okay, ich lese es jetzt nicht vor, weil ich weiß nicht genau, was das heißt. Aber das von Lena kann ich lesen. Ja. Ich muss da aufpassen, dass ich die Vokabeln nicht ins Englische übernehme und umgekehrt ebenfalls. Ja, so Sprachen mixen, ja, kann passieren, wenn man dann mehrere aufs Mal lernt. Aber ja, wenn man dann nicht von der Schule her etwas lernen muss, kann man sich auf die Sprache konzentrieren, die man möchte. Genau. Okay, das verstehe ich jetzt gar nicht, Lena. Uiuiui. Aber du bist schon mindestens A1, oder? Oder weißt du, welches Niveau das du bist? Das eine ist Romanisch, das andere Indogermanisch. Okay, ich kenne mich da überhaupt nicht aus. Das ist halt komplett was anderes. Okay. Interessant. So, da haben wir Fort Pinta freigeschaltet. Perfekt. Also kurze Frage an euch alle. Wollt ihr weitere Streams auf Alice sehen, also auf diesem Account? Oder wollt ihr doch lieber bei Goldgate? Das wird mein Hauptaccount. Ich werde es nicht lesen können. Okay. Nee, ich mach diese Quest nicht, die mag ich gar nicht. Mach dann irgendwann bei Gelegenheit. Je. Okay, dann, genau, ich wollte dem blauen Eichhörnchen folgen. Aber bitte kein Beef, okay? Okay, jetzt reiten wir da ganz gemütlich auf Butterfly umher. Okay. So. Alex wieder multilingual unterwegs. So. Okay. Tja. Ja. Ich finde sie voll hübsch. Die gute Alice. Finde ich cool. Ich glaube, ich bleibe auf diesem Account bei blonden Haaren. Ich meine, das sind wir alle Polyglot. Ja, mal sehen. Oder das ist, wenn jemand mehrere Sprachen aufs Mal kann, oder? So. Warte auf mich, Eichhörnchen. Bitte. S'il vous plaît. Hoppla, nee, da will ich nicht runter. So. Muss auf. Okay, tschüss Lena, schön, dass du da warst. Noch einen schönen Restabend und später gute Nacht. Und bis nächstes Mal. Habt ihr auch ein Pferd, das Butterfly heißt? Weil ich finde es ein ziemlich schöner Name. Ich habe es nach einem Song benannt. Vielleicht kennt jemand von euch den Song Butterfly. Bye, hat Spaß gemacht. Ja, war mega toll. Also tschüss Lena, schön, dass du da warst. Und Alice sagt mir auch gerade tschüss. So. Da kommt Linda. Ich glaube, sie heißt Linda. So. Was ist ein Fripp? Was zum Fripp? Okay. Ja, bis zum nächsten Mal. Hey. Ja, bis dann, Lena. Und gute Nacht. Ist doch bald 21 Uhr oder so. Allzu lange streame ich jetzt nicht mehr, aber es macht gerade so Spaß auf meinem französischen Account. Obwohl, ich möchte unbedingt die Sprache lernen oder weiterlernen. Bonne nuit. Jetzt beginnt Dori auch schon mit dem. Genau. Okay, das wäre jetzt erledigt. Dann geht's wieder nach Moorland. Viel Spaß. Danke, Alex. Oder meinst du damit Lena? Oder meinst du allgemein uns alle? Also gehst du jetzt off, Alex? Oder wie meinst du das? Genau, ich habe noch nichts zu Abend gegessen. Es hat irgendwie um 16 Uhr oder so ein Stück Osterhase, also Schoko-Osterhase. Und das war's dann. Naja, ich bin kein gutes Vorbild. Keine Sorge, ist nur mit Hilfe DeepL Translate. Die schulischen Kenntnisse sind bei mir verloren. Okay, gut. Aber es war korrekt. Have a nice eve and good night. Good night, Alex. Oder meinst du, ich weiß nicht, ob du dich jetzt verabschiedest oder ob du jemanden anderen verabschiedest. Ich sitze so ein bisschen auf dem Schlauch, weil ich stehe auf dem Schlauch. Jetzt. Ja, ist bestimmt bequem. Egal. So. Alle. Okay, dann gehst du langsam offline, Alex. Oder ich bin verwirrt. Naja. Ich bin weird. Aber naja. Ich habe morgen früh. Oh, okay. Na dann, gute Nacht, Alex. Und bis nächstes Mal. Schön, dass du vorbeigeschaut hast. Und Zeitumstellung. Was? Stimmt, ist es heute? Bis halt dieses Wochenende? Jetzt eine Stunde vor. Ja, und du sagst es, Alex. Na dann ist heute schon. Ja, irgendwie Ende März, glaube ich. Aber, oh nein. Na gut, es ist halt schon mit so, genau, ist halt leider so mit verschiedenen Schichten und so. Als ich mal bei einem bestimmten Arbeitgeber war, hatten wir auch eine Frühschicht, die war von irgendwie, was war's, 3 Uhr morgens bis irgendwie 1 Uhr Mittag. Und dann die Spätschicht irgendwie vom Mittag bis irgendwann, keine Ahnung, was war's, 10 Uhr oder so am Abend. Ja, aber man gewöhnt sich relativ schnell dran. Okay, tschüss, Alex, bis nächstes Mal. So. Höre Konrad zu. Okay. Gott sei Dank ist Wochenende, sonst hätte ich wahrscheinlich am Montag verschlafen. Ja, das kann bei Zeitumstellung vielleicht mal passieren. Also mich betrifft es nicht zum Glück, aber andere, die es betrifft, ist nicht so toll. Aber naja. Gut, gibt es eine Jacke bessere Werte? Nee, gibt es nicht. Und diese Hose? Gut, die nehme ich einfach mal, damit ich nicht wie so ein Anfi aussehe. Oh, das ist ein cutes Outfit. Das gefällt mir. Genau. Moment, ich sollte da nicht allzu viel leveln, damit ich mich noch selbst einladen kann für den grünen Mar, weil wenn ich eh schon dabei bin, dann kann ich mich auch gerade einladen. Ja. Okay. Hier ist im Globalchat so ruhig. Niemand schreibt was. Bei den Tschechen ist da richtig viel los gewesen. Genau. Was gibt's da Schönes? Okay, die Keglein sammeln, das habe ich auch schon x tausende Male gemacht. Meine Güte. Okay. So. Hilfst du die Grünstangen? Okay. Gut, dann würde ich sagen, streame ich jetzt nicht mehr zu lange. Vielleicht noch ein, zwei Quests und dann mache ich Schluss für heute. Und ja, und dann werde ich noch ein bisschen Französisch lernen und essen und selbst einladen in SSO und dann, ja, ist der Tag auch schon um. Egal, keine Ahnung, warum ich das jetzt gerade erzählt habe, aber was soll's. Tipptopp. Also nach diesem Bisweil noch eine Quest und dann beende ich den Stream. Weil es doch schon 2,5 Stunden. Also ich weiß, früher habe ich länger durchgehalten, aber irgendwie hat sich da ein bisschen was geändert. Und ich weiß auch was, aber naja. Das ist was Privates, wo ich dann vielleicht im August oder so dann darüber reden kann. Gut, dann mache ich noch dieses Rennen und dann war's das für heute. Genau. Hallo Kevi, schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's dir gut, hoffentlich hattest du einen schönen Tag. Und willkommen im Stream. Bin da. Yep, ich sehe es. Genau. Leni. Ja, stimmt. Hab ich vergessen. Aber ja, ich wollte jetzt eigentlich den Stream beenden, weil ich möchte da nicht aus Versehen Level 6 werden, damit ich mich noch selbst einladen kann bezüglich Dings da. Freundin einladen. Alles gut, okay, gut. Dann würde ich sagen, beende ich langsam, aber sicher den Stream. Gute Nacht, dir auch, Leni. Schön, dass du vorbeigeschaut hast. Und auch an alle anderen. Schön, dass ihr alle da wart. Dann würde ich jetzt sagen, gute Nacht, schlaf gut, träumt was Schönes. Und ja, dann bin ich am Dienstag wieder live, 18:30 Uhr, also die gewohnte Zeit. Und ja, bonne nuit Dori, merci beaucoup. Und dann bonne nuit an alle, also gute Nacht. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal, hoffentlich. Oder im nächsten Video, wenn ich dann wieder mal einen aufnehme. Und ja, dann würde ich sagen, schön, dass ihr alle da wart. Das war mega toll. Und ja, dann tschüss zusammen.